Wir haben die Folien, weil die man rausfliegen kann. Und runter dauert die Zeit. Schlechte Dieselqualität. Das war nicht typische Passstrecken dann. Dann war ja nur sehr alte Fahrzeuge. Lieber habe ich also genau, also hinten ist ja noch rechts. Halle 3. Ja.
Das ist das heutige Nähe-Gymnasium. Wo ist Ihr Typ was wir eine Übung zu machen, einfach einen Freitag. Dann kannst du ja wenn du da oben runtergehst, siehst du alle vier genau ich habe da schon von mir geguckt, aber halt da vorne. Ah, Vorsprung. Ja, gehen Sie mal noch. Ja, von vorhin. Ja.
egal. Du, das Film nicht mal weit, ob es gegangen ist.